Keil, 1025, Keltische See, Südost schwenkend, Kanarische Inseln, Lautost, 6 bis 7, etwas abnehmend, Anfangsschauer, Sturmböen, Freiboran Gibraltar, Nordwest, um 5, Nordrind, abnehmend, um 4, Schauerböen, Palus zwischen Südostspanien und West-Talgerien, Nordwest 5, Sprichweise 7, Nordrind, Sprichweise Gewitter, Sturmböen, Balearen, Nord, 5, Sprichweise 7, Nordostrind, Schwere Sturmböen, Schwere Sturmböen, Schwere Sturmböen, Schwere Sturmböen, Schwere Sturmböen, Schwere Sturmböen, Gebetsweise Gewitter, West-Talgerien, Südwest-Talgerien, Südwest-Talgerien, Strichweise 6, später Nordrind, Gebetsweise Gewitter, Goldfedonion, Nordrind, Winde 7, 8, 6, Anfangsgewitter, schwere Sturmböen, niederrücktes Meer, nordöstliche Winde, um 4, Strichweise 7, Anfangsschauer, Sturmböen, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer. Winde 7, Anfangsschauer, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer, niederrücktes Meer.